In das schmutzige Wasser greifen? Warum nicht? Was Besseres gibt's hier nicht. Herzschlüssel aufgenommen. Okay. Und jetzt noch in die Toilette. Wurde wohl länger nicht benutzt. Naja, der Zombie stand davor. Der hat wahrscheinlich nach dem Essen gesucht. Und herzlich willkommen zurück, meine lieben Zuschauerinnen und Zuschauer, bei der nächsten Ausgabe von Haunted Horror Biohazard E93. Also ich habe jetzt, wie gesagt, alles nochmal gespielt und wie ihr seht, es ist ein bisschen was anderes. Ich habe 2 Verbandskästen, noch ein Heilspray, was ist das Magazin, sind das jetzt 5 Stück oder ich habe 5 Schüsse oder so, keine Ahnung. Und soweit wie ich jetzt gespielt habe, ist, ich habe mir das, Passwort geholt für den Raum, wo dann die Krähen drin sind. Ja, die kann ich jetzt schön abschießen. Die Spinnen habe ich jetzt nicht bekämpft, sondern bin sozusagen, habe einfach die paar Treffer eingesteckt und habe mir einfach das Gut, was ich brauche, nämlich die Medaille und eben halt den Zettel. Und ich brauche sehr wahrscheinlich den Zettel, weil ansonsten würde das nicht funktionieren. Also. Du verdammte Krähe, komm mal her, du. Alter. Eine normale Krähe wäre bei einem Schuss schon tot. What? Eine Krähe, die gut 3 Schüsse von einem Sturmgewehr. Das ist ein Sturmgewehr, oder? Das ist ein Sturmgewehr. Eine Krähe, die mehr als einen Schuss von einem Sturmgewehr aushält. Verdammt nochmal, ist das eine Krähe oder ist es der Endboss? Nein, das ist ein normaler Gegner und die ist ja schon verdammt nochmal hart. Tue ich mir da einfach gerade wirklich nur schwer oder ist es einfach wirklich schwer? Ist das hart? Habe ich da aus Versehen eine Schwierigkeit irgendwie eine... Habe ich irgendwie aus Versehen die Schwierigkeit hoch eingestellt oder was? Gut, die ist jetzt wirklich tot. Munition ist leer. Alter. Schalter drücken, unbedingt, jawohl. Okay, achso, mit dem Sicherheitssystem. Ich glaube, ich habe einen Fehler gemacht. Nichts passiert. Was ist, wenn ich jetzt da hingehe? Bin ich tot oder? Nichts passiert. In der richtigen Reihenfolge gedrückt wird das Sicherheitssystem deaktiviert. Lass mich raten, ich habe erst die Waffe erhalten. Dann das. Und dann den Schlüssel. Oder? Nichts passiert. Oder, so rum? Ich meine, so viele Kombinationen gibt es ja gar nicht. Es gab nicht sowas von der Schwierigkeit, nee. Wobei ich mir gerade irgendwie selber nicht mehr so ganz sicher bin. In welcher Reihenfolge muss ich es denn drücken? Also ich hatte erst das, dann das, dann das. Ich hatte es auch rückwärts gehabt, dann mache ich jetzt erstmal erst die Waffe. Und dann den Schlüssel. Diese Kombination hatte ich noch nicht. Und jetzt das. Nichts passiert. Ich glaube, ich sollte einfach erstmal Ich sollte mich erstmal heilen. Mit dem schönen Heilspray. Katschini. Ach, der schöne Soda-Geschmack. Jetzt tue ich abspeichern, dann habe ich das nämlich. Alter Falter. Aber wirklich, ich habe mich
Patronen. Ich krieg wahrscheinlich noch eine Handfeuerwaffe oder sowas. Moment. Ja doch, okay. Aber wirklich, als ich mich da komplett drauf konzentriert habe, ich habe gemerkt, man kann sie halt wirklich, man kann ihnen weglaufen, dass sie einen nicht erwischen, ja. Aber... Entschuldigung, kurze Aufnahmepause. Bis gleich. So, da bin ich wieder. Es war ein kleiner Anruf gewesen, habe mich drum gekümmert, jetzt bin ich wieder da. Also. Wovon hatte ich es gerade? Genau, die Schwierigkeit des Spiels. Also wirklich. Ich meine, man merkt, also genau das hatte ich gesagt, man kann ihn ausweichen und dann kann man sie, sage ich, von hinten angreifen, aber die drehen sich halt schnell um und dann können sie einen erwischen. Aber was ich auch gesehen, was ich merke, ist, die können einen aus so einer großen Reichweite schon angreifen. Unbedingt. Moment. Machen die immer das gleiche Geräusch? Ha. Nichts passiert. Muss ich die Medaillen... Wo muss ich die Medaillen einsetzen? Da hieß... In der richtigen Reihenfolge gedrückt. Was ist die richtige Reihenfolge? Schlüssel, Verband und Waffe. Hier ist der Schlüssel. Ist der Verband. Oho! Okay. Ich kriegte sogar die Sachen. Das ist wunderbar. Und was haben wir hier Schönes? Tactical Shotgun. Ach, dafür diese Patronen. Alles klar. Und Herrenhausschlüssel. Wunderbar. Haben eine andere Waffe, meine Freunde. Say hello to my little friend. Ich werde nach hinten gehen. Ich werde speichern und niemand wird mich hier auf den Schlips treten. Verstanden? Okay, ansonsten müssen ein paar Köpfe fallen. Von den Schultern, wenn sie nämlich durchgesiebt sind von meiner Shotgun. Seid da aus. Okay. Ich habe einen Schlüssel. Wofür der Schlüssel? Für hier? Aha. Hello. Ich traue der Sache nicht. Oh no. Ein Magazin in der Vase, dankeschön. Damit es schön feucht bleibt, was? Unheimlich aussehende Schriften in Latein. Mhm. Gut, wenn sie für dich unheimlich sind, alles klar. Es ist so still hier. Zu still. Einige Essensreste, sie schimmeln bereits. Wofür? Kisten mit Wasser. Wofür? Und wofür sind die ganzen Konserven? Nur einige Bücher, aber keine Zeit, sie alle zu lesen. Achso, das sollen Bücher sein, okay. Wurde wohl schon länger nicht mehr benutzt. Es kommt ein wirklich abscheulicher Geruch aus dem Kamin. Was zum Teufel war das? Irgendwas ist da im Dunkeln zu sehen. Geh weg! Verdammt, eine riesige Schlange! Was sagt meine Gesundheit? Alter. Hä? Schlange, diese Basilisk! Was macht eine Schlange im Kamin? Na gut, jetzt wissen wir, wofür das Wasser ist und wofür die Essensreste waren. Alter Falter, ist da noch was drin? Das ist doch kein Kamin, das ist... Ach du Schande. War das der Besitzer von der Schlange oder? Experiment S-D9. Okay. Mir gefällt es nicht, dass da keine Musik läuft. Oh. Forschung an Tieren. Ich habe meine Virenforschung an Tieren erweitert und mein nächstes Testobjekt war eine Schlange, der ich über ihre Nahrung den Erreger infizierte. Sie ist über das Dreifache gewachsen und hat wie der Hund einen gewaltigen Hunger entwickelt.
Wie der Hund? Ich habe noch keinen Hund begegnet. Ach je. Die jedoch erstaunlichste Veränderung ist, dass ihr normalerweise tödliches Gift vollständig durch den Virus neutralisiert wurde. Wären meine Forschungen damals nicht gestoppt worden, hätte ich sicherlich das Heilmittel gefunden, wonach ich so ehrgeizig suchte. Doch sie haben mir alles weggenommen. Wir müssen dafür bestraft werden. Aha, du wolltest also Leuten helfen. Die waren nicht einverstanden mit deiner Forschung und deshalb lässt du Leute leiden. Wo ist denn da bitte der Sinn? Bist du das? Hä? Bist du der die Nachricht gelesen hast? Lass dir das nochmal durch den Kopf gehen. In dem kaputten Schrank ist nichts Brauchbares zu finden. Na, schon wieder ja der Pessimismus. Nichts Nützliches zu finden, aber hinter dem Regal ist etwas. Hä? Schalter drücken? Okay. Wieso hatte ich die Waffe nicht ausgewählt? Jetzt muss ich die Schlange nochmal bekämpfen. Alter! Moment, hatte ich die Schlange bekämpft? Nein, noch nicht. Wieso steckt der die Waffe weg? Ganz ehrlich. Das ist eine schlechte Situation, um eine Waffe wegzustecken. Hallo? Hier ist mein kleiner Freund. Hey. Abspeichern, okay. Gut, ist es wirklich Hit and Run? Hit and Run, das so funktioniert das Spiel, okay. Sabaluce, meine Freunde. Okay. Na gut, einmal hat er mich getroffen und ein Highspray. Das Highspray hat mich davon gehindert, hier hinzulaufen. Okay, das passt ja. Nichts Nützliches mehr zu finden. Wofür war der Scheiter? Das ist doch ein Bild von Napoleon, oder? Man kann vielleicht ein paar Klänge hören. Schönes Klavier, aber grauenvoll staubig. Wie dem das auffällt. Hä? Die ganzen Zombies und so, okay, aber besonders der Staub auf allem. Gut, also der hat an Tieren diesen Virus getestet. Das kann jetzt erklären, warum die Spinnen so groß sind und warum die verdammten Krähen, einfache Vögel, so viel Munition fressen. Also nicht im Sinne von nom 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 nom, sondern einfach und dann erst tot umfallen. Haunted Horror, eher Haunted Anger, wenn ihr mich fragt. Sabaluce. Highspray. Dankeschön. Gut, ich habe einen Schalter gedrückt. Bleiben wir mal bei 3. Ich habe einen Schalter gedrückt. Und ich habe noch 2 Medaillen. Wofür setze ich die ein? Ah, jetzt sind die Fallen weg. Wunderbar. Mal sehen, was uns hier erwartet. Ich habe mich gerade für den Zombie gehalten. Keine Ahnung warum. Servus. Okay, 2 Schüsse und weg. Kapsching! Kapsching! Ich bin einer von dir. Hör mich doch krollen. Also die Shotgun mag ich wirklich. Die ist sehr effektiv. Ja? Die größte Schwäche aller Zombies. Der Shotgun. Das fegt einfach das Ziel, was wir noch haben, weg. Moment. Achso, da sind auch noch Räume. Die Tür ist verschlossen. Die Tür ist verschlossen. Und runter geht's. Jetzt bin ich wieder auf der anderen Seite. Okay. Passiert jetzt noch was, oder? Die Tür ist verschlossen. Also wenn das jetzt noch der Anfang, falls es irgendwie das Intro darstellen soll, dann ist es ziemlich lange, wenn ihr mich fragt. Aber naja. Gut, also da oben, da muss doch mehr gewesen sein. Also ein paar Zombies, die ich hier den Schädel weggeschleudert habe, oder? Ich sollte sie wegdrücken, nicht, dass ich aus Versehen schieße. Wobei ich aber gefasst sein sollte, wenn ich schieße. Wenn da geschossen werden muss. Es ist wirklich für mich ungewohnt, dass auf der S-Taste Sprinten ist. Ach, hier sind auch noch Räume. Tür geöffnet. Hallo.
Ah, jetzt bin ich auf der Ebene. Okay, so schließt sich der Kreis. Okay. Aber wirklich, die Türen habe ich jetzt kaum wieder gesehen. Hallo. Habe ich die gestört auf der Toilette? Dann gehe ich mal wieder. Okay, dann gehe ich wieder rein und... keine Munition mehr. Moment. Okay. Alter, hör auf, mir ins linke Ohr zu beißen! Okay, ich habe ziemlich viel für mein Sturmgewehr jetzt. Eine Frage. Resettet sich der Schaden oder kann ich im Grunde hier das wirklich so ausnutzen? Wenn es das nämlich resettet, mache ich mir gerade hier selber das Leben schwer. Ich glaube, ich habe mir selber das Leben schwer gemacht. Und weil ich nämlich seine Gesundheit immer wieder resettet habe. In das schmutzige Wasser greifen? Warum nicht? Was Besseres gibt's hier nicht. Herzschlüssel aufgenommen. Okay. Und jetzt noch in die Toilette. Wurde wohl länger nicht benutzt. Naja, der Zombie stand davor. Der hat da wahrscheinlich nach dem Essen gesucht. Verbandkasten. Dankeschön. Oh Mann. Ganz ehrlich, das ist für meinen Geschmack viel zu viel Ballerei und so wenig Rätsel. Mann. Naja. Das wird schon mit der Zeit. Alter. Weil ich bin sowas von jetzt... Ich bin schon angespannt, kann man sagen. Ich bin angespannt. Hallo? Vielleicht hier? Herzschlüssel. Tschüss, verschlossen. Hallo? Ich dachte, jemand hat geklopft. Hier ist hierfür der Herzschlüssel. Für die mittlere Tür. Die mittlere Tür. Hier vielleicht. Ist nur das erzählte. Okay. Wo war noch was mit dem Schlüssel gewesen? Moment, da oben waren ja noch verschlossene Türen. Vielleicht da irgendwo der Herzschlüssel? Hier vielleicht? Nö. Hier vielleicht? Aha. Hallo? Halt die Klappe, Krähe. Wo bist du? Wo bist du, Krähe? Ich höre dich, aber ich sehe dich nicht. Wo muss ich lang? Ach. Das kann ich schieben, okay. Wofür kann ich das schieben? Und ganz ehrlich, ein Spiel, wo ich vor Krähen Angst habe. Tor vielleicht? Wohin soll dieser Tisch? Ach, so kann ich hochsteigen. Okay. Okay, dann stellen wir mal neben die Statue, ne? Mal hoch, mal sehen, was drin ist. Gegenstand Peaks-Schlüssel aufgenommen. Jawohl, gehen. Wo ist die verdammte Krähe? Manga. Ja. Ist ja gut. Ich bin ja schon weg. Peaks-Schlüssel. Wunderbar. Hallo, ich bin bereit zum Schießen. Bleibt bloß weg. Kann ich euch anschießen? Anscheinend. Achso, erst wenn ich oben bin. Okay. Ich warne euch. Ach. What the hell? Ich muss mich da ranhangeln, um dran zu kommen. Okay. Wann hat die das letzte Mal gespeichert? Hatte ich hier schon den Schlüssel? Ja, hatte ich. Gut. Gut, das mache ich jetzt noch. Wie soll ich denn da hinkommen? Kann ich die doch vorher abschießen? Weil die greifen mich ja sofort an, sobald ich oben bin.
Alter Falter, alter Falter, alter Falter. Sehr gesprächig ist der Chef hier nicht. Das habe ich schon gemerkt. Dann muss ich das halt alles übernehmen. Okay. 1, 2. Hoch mit mir. Hallo. Schätzlein, danke für den Pik-Schlüssel und ich bin wieder weg. Um ehrlich zu sein, weiß ich ja nicht mal, wie lang das Spiel ist. Vielleicht bin ich ja sozusagen schon mal bin ich schon zur Hälfte durch. Wie kann ich die... Diese Tür ist verschlossen. Moment, muss ich mich nicht schnell drüber hangeln, damit die mich nicht sehen? Aha, okay, ich weiß, wie ich es zu tun habe. Okay. Und? Komm schon, flieg hoch. Haha! Albert, du blöde Krähe. Hab dich ja durchschaut. Nein! Weg! Lass mich in Ruhe! Lass mich in Ruhe! Nein! Oh. Schon, ich hätte mich... Eine Krähe! Der verdammte Krähe hat mich schon wieder fast gekillt. Naja, du willst es auf die harte Tour haben, was? Ich mach das jetzt nochmal. Ich werde den Part nicht beenden, bevor ich diesen verdammten Schuss habe. Und zwar ohne, dass mich eine verdammte Krähe auf dem Gewissen hat. Krähen. Die Zombies sind nicht das große Problem, aber die Krähen. Ach du meine Fresse. Meine Hose. Du Hundhose und alle Sau. Alter Falter. Okay. Aber interessant. Du musst gut trainiert sein, dass er sich nämlich so schnell hin und her hangeln kann. Okay. Gut. Da habe ich auch eine Tür gesehen. Kann ich da rein? Nee, kann ich nicht. Okay. Und? Hey! Hey! Okay, ich weiß, wo ich etwas stoppen muss. Und? Hey! Lasst mich bloß in Ruhe, ich warne euch. Was habe ich euch überhaupt getan, hä? Okay, ich bin weg. Ich bin weg. Ist das? Ist nicht die Tür, okay. Gut, ich habe den Schlüssel, jetzt wird abgespeichert. Das habe ich nämlich geschafft. Alter Falter, alter Falter, alter Falter. Ein Zombie-Spiel, wo man sich vor den Tieren mehr in Acht nehmen muss. Alter Falter. Gut, meine Damen und Herren, ich bin jetzt, glaube ich, besser drin. Ich habe jetzt zwar schon wieder einiges an Verbandssachen und so verbraucht, aber dafür habe ich auch einiges bekommen. Und ja. Habe ich gerade was verwendet? Okay, das ist kein Problem. Ich habe es verwendet, macht's aber nichts. Ich habe gerade gespeichert, da hatte ich noch 2. Also, mein erster Eindruck von dem Spiel, es ist wirklich, ich meine, schon ein bisschen unheimlich, wenn jetzt manchmal Zombies oder auch riesige Schlangen aus dem Kamin gekrochen kommen, wo man den Center erwartet. Aber es gibt auch wieder ein paar Dinge, die ich zu sagen habe. Wie zum Beispiel, wie gesagt, wenn zwischen mir, Klappe da draußen, wenn zwischen mir und dem Gegner gute 3 Meter Abstand sind, wie kann der mich denn erwischen? Hä? Weil ich habe zwar eine Nahkampfwaffe, aber wie soll ich den bitte richtig erwischen? Da muss man ja wirklich schon ein bisschen künstlerisch sein, damit man weiß, okay, von hinten hier schön zwischen die Arschbacken und dann hat man es geschafft. Und naja, wenn es Ihnen gefällt, meine Damen und Herren, lassen Sie es mich bitte wissen und dann sehen wir uns hoffentlich wieder bei der Fortsetzung von Haunted Horror Biohazard. Bis dann, ihr 93 Turbo. I love the Nintendo. Tschüss and goodbye.